الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. जब भी दुनिया में ज़मीनी या आसमानी आफात आती हैं, खुदा ताला का खौफ रखने वाला हर शख्स इस खौफ से परेशान हो जाता है कि जो आज जो आफत एक इलाके में आई है, कल हमें भी किसी मुश्किल में मुब्तला न कर दे, हमारा कोई अमल खुदा ताला की नाराज़गी मोल लेने वाला ना बन जाए। और ये हालत एक हकीकी मोमिन की हो सकती है, उसकी हो सकती है जिसको ये फ़हम और इदराक हासिल हो कि अल्लाह ताला बेनियाज है, और जब ये सोच हो तो वो अल्लाह ताला का खौफ दिल में रखते हुए उसकी रज़ा की राहों पर चलने की कोशिश करता है। और ऐसे ही मोमिनों के बारे में Wenn auf der Erde Katastrophen ihren Lauf nehmen, seien sie vom Himmel oder von der Erde, dann passiert es, dass jeder gottesfürchtige Mensch sich beängstigt fühlt und dafür betet, dass dies nicht so sei, dass seine schlechten Taten dazu führen, dass er vernichtet wird. Das kann aber nur jener sagen, der sich darum bewusst ist darüber, dass Gott allmächtig ist. Er wird eine Furcht in seinem Herzen vor Gott besitzen und wird versuchen, auf den Wegen zu wandeln, die zu seiner Nähe führen. Und genau solche Gläubige spricht Allah im Heiligen Koran an und sagt, das sind die Menschen, die ihren Herrn fürchten und sich davor zittern und wegen dieser Furcht glauben sie an die Zeichen Gottes und stellen Gott niemanden beiseite und richten sich immer nach ihrem Herrn. Es ist also so, dass sie Gottes gedenken, egal ob sie in Schwierigkeiten sind, ob sie geprüft werden oder ob sie in Frieden leben. In jeder Situation, sei es ein Zustand der Furcht, sei es ein Zustand des Friedens, gedenken sie Gottes und erinnern sich an ihn und versuchen in guten Taten voranzuschreiten. Gottes Gedenken, sich an ihn, sich seiner erinnern, bedeutet, dass man auch Gott anbetet, wenn man in Frieden lebt und wenn man keine Sorgen hat und wenn man nicht geprüft wird. Genau in dieser Situation beten die gläubigen Menschen intensiv. Und wenn ein Unwetter auf sie trifft, wenn
Naturkatastrophen kommen, dann richten sie sich auch an Allah. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat uns dies gelehrt. Er ist der vollkommene Mensch, der uns Richtlinien für alle Situationen gegeben hat. Hazrat Aisha radhiyallahu anha berichtet, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam folgendes Gebet rezitierte, wenn ein Unwetter traf. Er betete: O Allah, wegen dieses Unwetters bete ich zu dir um Vergebung und bete, dass du mich vor jeder Furcht bewahren sollst. Als Aisha radhiyallahu anha sagt, wenn dunkle Wolken am Himmel zogen, veränderte sich das Gesicht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er wurde besorgt. Er schritt umher. Und wenn das Unwetter wegzog, zeigten sich die friedvollen Züge auf den Gesichten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wieder. Als Aisha radhiyallahu anha sagt, einmal fragte ich den heiligen Propheten nach seiner Furcht und seiner Sorge. Er sagte: O Aisha, da diese Wolke nicht eine solche Wolke sei, die das Volk von Ad zerstörte. Über das Volk von Ad spricht Allah, dass dieses Volk sprach: Das ist nur eine Wolke, die uns Regen bringen wird. Aber diese Wolke war es, die das Volk zerstörte. Das ist der vollkommene Dienst an den Herrn, den uns der vollkommene Mensch gezeigt hat. Jener Mensch, dem Gott versprochen hat, dass er ihn beschützen wird, dass er siegen wird, dass er immer Fortschritte machen wird. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wusste, dass sein Leben friedvoll sein wird, dass Gott mit ihm ist. Und auch andere Menschen waren wegen seiner Segnung und seiner Nähe davon bewahrt. Kein Dajjal konnte sein Werk tun. Der heilige Prophet wusste auch, dass das Unwetter auch für ihn war und nicht gegen ihn. Als bei der Schlacht von Badr ein Unwetter aufzog, war es zum Vorteil der Muslime und die Feinde mussten dadurch große Schäden erleiden. Aber trotzdem fürchtete sich der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er fürchtete sich davor, dass die Menschen nicht vor diesem Unwetter zerstört werden sollten. Er hatte diese Furcht, weil er der Gnadenreiche für die ganzen Menschen war. Er fürchtete sich um die Menschen, nicht um sich selbst. Und Hazrat Aisha radhiyallahu anha berichtet in diesem Hadith, dass sein Gesicht sich veränderte, wenn ein Unwetter aufzog. Weil der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sich bewusst war, dass Gott allmächtig ist. Und er fürchtete sich davor, dass die Menschen die Allmacht Gottes nicht erkennen würden und dadurch sich und dem ganzen Volk Schaden zufügen würden. Einmal sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die Sure Hud hat mich alt gemacht. Warum? Weil in dieser Sure von der Vernichtung von Völkern die Rede ist. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam verstand die Botschaft Gottes am meisten und am besten. Und keiner verstand die Botschaft besser als er. Der heilige Prophet war sehr besorgt und stets besorgt,
dass seine Umma, seine Gefolgschaft auf dem rechten Wege wandelte, er fühlte sich dafür verantwortlich. Denn Allah sagt im Heiligen Koran, tue, was dir gesagt wird, und die mit dir um Vergebung baten, sollen dies auch tun. Und überschreitet nicht die Grenzen. Die Grenzen zu überschreiten, das ist ein Gebot für die gläubigen Menschen. Denn diese Überschreitung führt dazu, dass Allah mit den gläubigen Menschen zornig wird, wenn sie dies tun. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war also besorgt darum, dass die Bitte um Vergebung, dass die Zuwendung an Allah eine wahre Zuwendung sein soll, eine ernste Zuwendung sein soll. Er war besorgt, dass die Schwächen der Gläubigen nicht dazu führen, dass Gottes Unzufriedenheit auf sie trifft. Er hat uns also die Lehre gegeben, dass eine einmalige Vergebung nicht ausreicht, sondern der Mensch stets um Vergebung bitten soll. Das ist ein Gebot für die gläubigen Menschen. Sie sollen nicht wie jene Menschen sein, die sich fürchten, wenn ein Unwetter oder eine Katastrophe oder Furcht kommt, aber wenn sie in Frieden leben, kehren sie wieder zurück zu ihrer Welt. Aber ein gläubiger Mensch bittet immer um Vergebung, und seine Tauba, seine Vergebung, seine Zuwendung an Allah ist von beständiger Natur. Allah Ta'ala sagt im Heiligen Koran, हकीकी मोमिन तो इससे ही बढ़कर है यही नहीं कि सिर्फ जो अपने मुश्किल आए और मुसीबत आए तो तभी sie beten nur Allahs wegen, wenn sie sich fürchten. Einige unter ihnen, wenn sie wieder in Frieden leben, kehren sich von uns weg und kehren sich weg von unseren Zeichen und sind nicht dankbar. Ein wahrer Gläubiger wendet sich also stets zu seinem Herrn, aber jemand, der undankbar ist und der sein Versprechen nicht einhält, er wendet sich von Allah ab und schreitet in Götzendienst, in schlechten Taten voran. Aber ein wahrer Gläubiger betet nicht nur für seine Probleme, für seine Furcht, sondern fürchtet sich vor Allah auch dann und festigt seinen Glauben auch dann, wie wir aus dem Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfahren, wenn andere Völker in Schwierigkeiten sind, geprüft werden, sei es in der Vergangenheit, sei es in der Gegenwart. Auch heute sehen wir dies. Wenn alte Völker und das Schicksal der vergangenen Völker uns fürchten lehrt, dann, wie ich gesagt habe, muss ein gläubiger Mensch auch in der Gegenwart sich fürchten, ob des Schicksals anderer Völker. Er muss sich fürchten und vor Gott niederknien
um seine Rechtleitung या bitten. जापान वगैरह के इलाकों में मशरक़ी बीत के इलाकों में Aber die Welt versteht dies nicht. जो हैं इन प्लेट्स के ऊपर आबाद हैं Die Mehrheit der Menschen glauben, इन इलाकों में dass ज़लज़ले solche Naturkatastrophen eine लेकिन ये भी देखने की ज़रूरत है कि इस ज़माने में logische und अल्लाह ताला के regelmäßige Natur haben, और die फरिश्तादे auf gewissen Naturgesetzen basieren. इन ज़लज़लों की Der Mensch wähnt sich in seinem Wissen अरसा हुआ गालिबन und hat die Furcht vor Gott verloren. साहब के वक्त की बात है Es गाना ist wahr, dass Katastrophen ये जब मुबल्लिग होते थे sich auf Naturgesetze stützen, dass जब अहमदियत और इस्लाम Erdbeben aufgrund von tektonischen Veränderungen stattfinden. दावा Es ist wahr, ये नवीद सुनाई और ये तबलीग की उस इलाके में dass गाना में in Neuseeland, उलमा ने और in बहुत से Japan, लोगों ने in anderen Ländern, उनको in den pazifischen Inseln, कि मसीह और मेहदी के आने की निशानी तो dass dort ज़लज़ले हैं। Erdbeben आपका बयान सच्चा है wahrscheinlicher sind, तो हमारे wegen मुल्क में फिर ज़लज़ले का निशान दिखाएं। der geografischen Lage. जहाँ Aber auf der anderen Seite चुनाचे ist es so, आपने दुआ की dass der Messias der Zeit, der Prophet der Zeit, ऐसा उसके नतीजे में diese Erdbeben वहाँ ज़लज़ला आया prophezeit hat, जिसकी वजह से diese Katastrophen बेचैनी पैदा als हुई Zeichen aufgeführt hat. और बहुत सारे लोगों ने इस आयत में से In Ghana, als Maulana Azim Mubashir Sahib dort मुसलमान हुए als Missionar tätig war, नहीं मानते लेकिन बहरहाल निशान वहाँ एक मशहूर हो गया geschah es einmal, तो बहरहाल हम ये देखते हैं dass er dort Tabligh machte in Ghana und die Botschaft des verheißenen Messias den Menschen überbrachte. Da sagten einige Gelehrten und einige Menschen zu ihm, das Zeichen des Messias, ein Zeichen über die Ankunft des Messias, sind Erdbeben. Wenn das wirklich so ist, dass der Messias gekommen ist, dann soll ein Erdbeben auf uns treffen. Und Ghana ist eigentlich ein Land, in welchem in der Regel keine Erdbeben kommen. Er betete, unser Missionar, zu Gott, dass er den Menschen ein Zeichen zeigen solle, woraufhin ein Erdbeben Ghana erschütterte. Und viele Menschen, die Christen waren, die Ahmadiyyat annahmen, viele Muslime sich der Ahmadiyyat anschlossen. Das war ein Zeichen Allahs. Und wir sehen, dass der verheißene Messias ﷺ seine Botschaft und seine sein Kommen mit Erdbeben verknüpft hat. Und er sagt, über Naturkatastrophen wurde mir gesagt, dass auf der ganzen Welt Tod und Elend kommen wird. Erdbeben werden kommen, große Erdbeben, und sie werden ein Zeichen des jüngsten Gerichts sein und werden die Erde erschüttern. Viele werden ihr Leben verlieren, und jene, die um Vergebung bitten werden, die ihre Sünden ablassen werden, zu denen wird Allah gnadenvoll kommen, genauso wie andere Propheten dies prophezeit haben, ist es wichtig und notwendig, dass dies kommen wird. Aber jene, die ihre Herzen reinigen werden und jene Wege beschreiten werden, die Allahs Wege sind, sie werden keine Furcht haben, sondern in Frieden leben. Allah sagte zu mir, du bist ein Warner von mir aus. Ich habe dich geschickt, damit Sünder von guten Menschen unterschieden werden. Du wurdest von mir geschickt, ich werde dir solche Segnungen geben, dass ich habe dich geschickt als Warner, doch die Welt hat dich abgelehnt. Aber ich werde dich akzeptieren.
Könige werden Segnungen von deinen Kleidern suchen. Der verheißene Messias sagt, der Frühling kam und Gottes Wort ward wieder erfüllt. Ein Erdbeben wird kommen. Seid also gottesfürchtig. Nehmt Taqwa an. Fürchtet Gott, damit ihr jenen Tag fürchtet, der kommen wird. Es ist notwendig, dass der Himmel und die Erde ihre Zeichen zeigen. Doch nur diejenigen, die Gott fürchten, werden davon bewahrt werden. Er sagt, Gottes Wort sagt mir, es werden viele Katastrophen kommen, einige in meinem Leben, andere nach meinem Leben. Und er wird meiner Jamaat helfen, teils mit meinen Händen, teils nach mir. Das ist die Botschaft des verheißenen Messias a.s. Und letztes Jahr habe ich bereits gesagt, auch mit diesem Hintergrund, dass in den letzten 100 Jahren diese Katastrophen, Erdbeben auf eine dass diese Erdbeben sich sehr stark gehäuft haben in den letzten 100 Jahren. Das kann man nachweisen. Allah zeigt diese Zeichen auf der Erde mit einer Regelmäßigkeit. Deswegen müssen auch wir unser Glauben stärken. Und die Botschaft des verheißenen Messias a.s. an die Welt bringen. Er sagte, meine Zeichen werden auch nach meinem Leben kommen. Der verheißene Messias a.s. hat die ganze Welt dazu ermahnt, diese Zeichen zu akzeptieren. Genauso müssen wir die Welt warnen. Letzte Woche hat ein heftiges Erdbeben und ein Tsunami Japan erschüttert, wodurch viele Dörfer vernichtet worden sind, viele Städte vernichtet worden sind. Das Wasser hat sein Werk getan. Unsere Ahmadis dort sind dorthin gegangen und haben ihre Hilfe angeboten. Eine Mannschaft sagte am Telefon, dass wir hier an einer Stelle sind, wo 15.000, 20.000 Menschen lebten. Und jetzt findet sich kein Zeichen dieses Dorfes. Alles ist vernichtet. Die Straßen sind weg. Gebäude sind weg und verschwunden. Das ist ein Zustand der Furcht. Wir müssen mit dieser Furcht im Herzen zu Allah beten, gemäß der Rechtleitung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass Allah die Welt vor diesen Prüfungen bewahrt, dass er ihnen Rechtleitung gibt, dass sie ihn annehmen, dass sie ihn akzeptieren. Möge Allah ihre Herzen öffnen. Genauso ist es wichtig, dass wir unsere Botschaft weiter austragen. Und der verheißene Messias a.s. hat vor allem über Japan gesagt, dass er sich wünscht, dass seine Botschaft dort ausgetragen wird. Wenn auf der einen Seite dieses Erdbeben, diese Zerstörungen Japan erschüttert haben, dann kann ich diesem Volk auf der anderen Seite auch die frohe Botschaft geben. Wenn ihr die Botschaft des verheißenen Messias akzeptiert, werdet ihr gerettet werden. Dort gibt es eine kleine Jamaat, aber
diese kleine Jamaat muss mit ihrer ganzen Kraft versuchen, die Botschaft auszutragen und zu verbreiten, so wie es mit ganzer Kraft möglich ist. Sie sollen der Menschheit dienen, aber auch diese Botschaft austragen. Der Dienst an die Menschheit ist Teil unseres Glaubens und wie ich bereits gesagt habe, gibt es dort Ahmadis, die helfen. Aber es ist wichtig, dass sie ihnen auch die schöne Lehre des Islams zeigen. In Japan gibt es die Shinto-Religion, die mit Stolz befolgt wird. Es gibt Buddhisten dort. Es gibt beide Religionen sind fast miteinander verschmolzen dort und haben eine eigenständige Kultur gebildet, die sich in verschiedenen Anlässen, Hochzeiten und so weiter wiederfindet. Es gibt verschiedene Traditionen des Shintoismus und des Buddhismus. Ich habe einen guten Freund in Japan, er hat gute Beziehungen zu der Jamaat. Ist ein sehr ehrenwerter Mensch dort. Kein Politiker, aber hat Einfluss in der Politik. Er sagte mir einmal, die Japaner können sich nicht mit dem Islam beschäftigen, weil sie den Shintoismus haben. Ich sagte ihm, sicherlich gibt es gute Dinge im Shintoismus, aber ich sage ihnen, dass sie eines Tages zum Islam kommen werden. Diese Lehre, Shintoismus, hat eine schöne moralische Lehre und ich habe das Gefühl, dass die schönen moralischen Lehren des Islams sich auch im Shintoismus widerspiegeln. Aber der verheißene Messias al-Islam hat auch die Hoffnung gehabt, dass in Japan seine Botschaft ausgetragen wird. Er sagte einmal, ich habe erfahren, dass die Japaner sich für den Islam interessieren. Deswegen soll es ein Buch geben, in welchem die Schönheit des Islams sich wiederfindet. Das ganze Bild des Islams soll dort enthalten sein. Die Schönheit des Islams soll sich dort wiederfinden und diskutiert werden. Die Früchte und Resultate dieser schönen Religion sollen gezeigt werden. Die moralischen Werte des Islams sollen dort diskutiert sein und genauso soll diese Religion mit anderen Religionen verglichen werden. Der verheißene Messias al-Islam sagte, diese Menschen kennen den Islam nicht. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ich traue nicht den anderen Muslimen, die Bücher schreiben, weil sie Fehler machen. Aber wir müssen den Japanern und anderen Völkern die Schönheit des Islams zeigen. Nicht diese Bücher, denn diese sind zum Teil lächerlich. Wir müssen die Botschaft des Islams an diese Völker bringen. Das ist also die Vorstellung des verheißenen Messias al-Islam gewesen. Ich glaube, dieses Buch auf Japanisch gibt es noch nicht. Es gibt zwar einige Literatur, aber wir müssen auch uns darum bemühen. Der verheißene Messias al-Islam sagte, es muss ein Buch geben, das ins Japanische übersetzt wird, auch wenn es Geld kostet. Heutzutage wird dort die japanische Übersetzung
überarbeitet. Ziaullah Sahib ist dort sehr aktiv, ein japanischer Bruder auch. Die Übersetzung wird inshallah in Kürze fertig sein. Übersetzung des Heiligen Korans. Ich möchte auch einen Traum des zweiten Kalifen, also Muslim Maud über Japan hier berichten. Huzur sagte, also Muslim Maud, das ist im Jahre 1945 gewesen. Mir wurde im Traum gesagt, dass das japanische Volk heute tot ist. Allah wird diese toten Herzen mit der Lehre der Ahmadiyyat füllen und das Volk wird lebendig werden und auf meinen Ruf genauso hören, wie die Vögel Abrahams Ruf hörten. Das war der Traum von Hazrat Muslim Maud. Heute ist es unsere Pflicht, dass wir uns darum bemühen. Allah Ta'ala hat uns die Möglichkeit gegeben, zu dienen, Tabligh zu machen. Deswegen müssen wir uns auch viel stärker bemühen. Heute ist es unsere Aufgabe, jedes Volk auf der Welt jedem Volk die Lehre zu überbringen. Es gibt Menschen, die sagen, dass diese Katastrophe in Japan, dass sie die größte Katastrophe der letzten 1000 Jahre in Japan ist. Es gibt auch viele Gebäude, die stabil waren oder als stabil galten, aber wenn Allah durch seine Vorherbestimmung etwas tun möchte, dann kann nichts sich dem widerstehen. Es gibt dort Gebäude, die auch Erdbeben mit einem Wert auf der Richterskala von 8 überstehen können, aber dieses Erdbeben war stärker, fast 9 Punkte auf der Richterskala. Der Mensch denkt, er ist weit vorangeschritten, er kann die Natur beherrschen, er kann mit seinen Erfindungen etwas machen, sei es Atomenergie, die er nutzen kann, auch in Japan. Und Sie sehen, dass eigentlich die Japaner gegen die Atombombe sind, weil sie auch im Zweiten Weltkrieg diese Bombe fürchteten. Aber genau diese Vorteile, diese Atomenergie, die zu ihren Vorteilen verwendet wird, die für die Wirtschaft verwendet wird, genau diese Reaktoren haben nach dem Erdbeben ein Ausmaß erlangt, das zum Fürchten ist. Die Strahlung verbreitet sich dort und heute habe ich ein Fax aus Japan erhalten, dass die Helikopter und die Tankwagen versuchen, diese Reaktoren zu kühlen. Möge Allah das Land vor einer weiteren Katastrophe bewahren. Ich habe unseren freiwilligen Helfern dort gesagt, den Ahmadis in Japan, dass sie das homöopathische Medikament Radium Bromide CM und ein anderes nehmen sollen. An einem Tag sollen sie ein Medikament und nach einer Woche das andere. Das ist so ein 2-Wochen-Takt. Das sollen sie machen und das sollen sie selbst nehmen und auch den anderen Menschen geben. Wenn es dort nicht gibt, dann soll Humanity First dieses Medikament dort anliefern. Diese Katastrophe hat Japan erschüttert und Sie sehen, das Erdbeben, der Tsunami
kam und wieder ging, aber diese Strahlung, die kann sehr, sehr starke, sehr, sehr weite Folgen in Zukunft haben. Es gibt Generationen von Menschen, die dann darunter leiden müssen. Es gibt Kinder, die behindert geboren werden. Möge Allah gnädig sein. Die Völker, jene Völker, die glauben, sie seien geschützt und sie müssten nichts fürchten, sollen wissen, dass gemäß der Offenbarung und Prophezeiung des Imams der Zeit auch sie nicht geschützt sind. Und wenn sie heute nicht Allah fürchten, werden diese Katastrophen auch auf sie kommen. Möge Allah ihnen die Kraft geben, Allah zu erkennen. Im fernen Osten, Japan und so weiter und Australien gab es in diesem Jahr 3 große Katastrophen. Neuseeland wurde eine ganze Stadt zerstört. 1931 gab es dort ein Erdbeben, bei dem 2 Städte vernichtet wurden. Und auch in diesem Jahr wurde, obwohl das Erdbeben schwächer war als damals, aber auch dieses Erdbeben hat große Verwüstungen mit sich gebracht. 70.000 Leute haben ihre Häuser verlassen müssen, weil die Stadt zerstört wurde. Dann gab es das große Unwetter in Australien, wo eine Riesenfläche dort, ganz Queensland war betroffen und 70 Städte sind stark betroffen. Und diese Fläche, die da zerstört wurde, ist 4-mal größer als Japan. Also man sollte nicht denken, dass man einfach irgendwo weggehen könnte. Diese Schäden haben große wirtschaftliche Folgen auch gehabt. In Australien, dort gab es viele Kohlewerke, von denen 85% zerstört wurden. Milliarden Dollar wurden, ein Schaden von Milliarden von Dollar ist dort verzeichnet worden. In Victoria gab es Unwetter und die Wetterzentrale hat dort verzeichnet, dass das das schlimmste Unwetter in Victoria war, das je gemessen wurde, je registriert wurde. In den letzten Jahren kamen auch in den USA verschiedene Unwetter. Diese Katastrophen, diese Unwetter sollen andere Völker und andere Länder nicht das Gefühl geben, dass sie davon beschützt seien. Allah möchte alle Völker auf eine Hand vereinigen. Deswegen hat er den verheißenen Messias geschickt, damit die Menschen Allah erkennen. Der verheißene Messias a.s. sagt, Allah sah, wie die Menschen auf der Welt in Dunkelheit und Irrtum lebten, wie sie. Und deswegen hat Allah mich als Offenbarung des Wahren, der Wahrheit, des Aufrichtigen geschickt, damit ich die moralischen, die spirituellen Werte wieder einführe und den Islam beschütze von dem Materialismus und Götzendienst und der Philosophie und des Atheismus dieser Welt, die dem Islam schaden möchten. Die Schönheit des Islams und die Wahrhaftigkeit des Islams kann also nur durch den verheißenen Messias a.s. wieder etabliert werden und nur dadurch, dass die Welt an den Messias glaubt und sich ihm anschließt. Wenn wir die Überlegenheit des Islams beweisen möchten, müssen wir uns mit diesem
Kämpfer Allahs तमाम verbinden. सूबों को अपनी लपेट में ले लिया था Keine andere और तजिया Organisation und keine andere Jamaat kann dieses Ziel erlangen. ये इंडोनेशिया के सुनामी से भी ज्यादा Die Umma des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam अभी kann, तक लोग कैंपों में बैठे हुए muss हैं darüber nachdenken, ना ही उनकी आबादकारी की तरमुत को तवज्जो है wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sich fürchtete vor Unwetter. जिन्होंने हर वक्त Wir müssten uns fürchten und denken und sehen, ob wir मुल्क को diesem मुकम्मल तौर पर अफरा-तफरी है Vorbild फिर भी आवाम को समझ नहीं आ रही gehorchen. क्या रहा है उनके Wenn dies nicht so ist, dann ist es ein Grund zur Sorge. Denn Allah ist allmächtig und unabhängig. ये चले Er ist mit niemandem verwandt. Er gehört nur jenem, गुज़श्ता सलाब जो der auf उसमें मौलवी der wahrhaftig दिला देता था sein Diener ist. और यही बहस टीवी पे चलती थी Im letzten Jahr gab es in Pakistan eine große Flut, die größte in der Geschichte, इब्तिला था die von और इब्तिला अल्लाह वालों के साथ को आता है और फिर खुद ही ये तस्लीम करते हैं den nördlichen Provinzen bis होता है जब zum Süden das Land और नबी का दावा मौजूद हो तो क्योंकि नबी कोई नहीं है इसलिए अजाब निकल आ सकता zerstörte. Auch heute sitzen in Städten Menschen in Camps. सुनने को तैयार नहीं Sie haben keine Häuser. Die Regierung kümmert sich um nichts. Die Mullahs kümmern sich um nichts. Jene, die एक बदतरीन sich als आया था जिसने तबाही मचा दी Retter der Nation bezeichnen. को अकल नहीं आई Im ganzen Land herrscht Unfrieden und Furcht. Aber das Volk versteht nicht, was mit ihm passiert. सोचते नहीं है कि इन आफात की पेशगोई Sie erkennt nicht den Messias der Zeit. Die Menschen उस्तादे ने की है जिसके ये इनकारी है leugnen ihn और जैसा कि मैंने jeden वाक़या Tag. पढ़ा है कि आपने फरमाया Letztes Jahr कुछ हवादस और आफतें मेरे sagten die बाज़ Mullahs में आएंगी im Fernsehen, in den Medien, कुछ तो das war keine कुछ तो इबरत हासिल Strafe Gottes, sondern nur eine Prüfung. बसीरत और बसारत का दावा करने वालों हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने Dann sagten sie, eine Strafe kommt nur, कि दूसरे wenn ein Prophet kommt. Aber da kein Prophet da ist, ist das auch keine Strafe. Das sagten die Mullahs. Aber die wollen nicht glauben, dass ein Prophet gekommen ist. Möge Allah diesem Volk gegenüber gnädig sein. Vor einigen Jahren पंजाब की बात करते थे पंजाब में ज़लज़ले नहीं आए kam ein großes, heftiges Erdbeben in Pakistan. Und trotzdem सगीर का कोई और शहर या इलाका बस मुस्तस्ना है hat dieses Erdbeben आपने वाज़ेह तौर पर dem Volk nicht die Augen geöffnet. हक जो है Warum? छुपाने से छुपा नहीं कर Weil das Volk nicht erkennt, इसलिए dass diese Strafe deswegen kommt, weil sie Gottes Prophet, Gottes Messias geleugnet haben. पास पेश करता हूँ Und der verheißene Messias al-Islam hat gesagt, es werden auch einige Katastrophen nach mir kommen. बस यकीनन समझो कि Öffnet eure Augen. अमेरिका में Dies soll eine Lehre für euch sein. ही यूरोप में भी आए और नई एशिया के मुख्तलिफ मुकामात में भी आएंगे Ihr, die ihr meint, ihr habt Augen. Ihr sollt die Augen öffnen und schauen, was der verheißene Messias gesagt hat. Er sagte, glaubt nicht, dass diese Katastrophen ज़मीन पर इस कदर सख्त तबाही आएगी zu euch nicht kommen werden. इस रोज से Denn meine Prophezeiungen, sagte der verheißene Messias, sind für die ganze Welt. और अक्सर मुकामात ज़ेरो ज़बर हो जाएंगे Er sagte, की आबादी न थी Punjab और ist auch keine Ausnahme. इसके साथ और भी Noch आफात eine Stadt और आसमान में aus dem indischen Subkontinent. यहाँ तक कि हर एक अक्लमंद की नज़र में वो बातें गैर मामूली हो जाएंगी Der verheißene Messias sagte, die Wahrheit kann nicht पता नहीं मिलेगा तब इंसान überrumpelt werden. Er sagte an einer anderen Stelle, और बेतेरे नजात पाएंगे Zitat des verheißenen Messias al-Islam, वो दिन नज़दीक हैं बल्कि मैं देखता हूँ wisset, dass Allah mir gesagt hat, dass es Erdbeben geben wird. Und बल्कि और भी डरावने genauso wie in Amerika कुछ आसमान से und Europa ये इसलिए Erdbeben kamen, genauso werden in Asien Erdbeben kommen. और तमाम दिल Und es wird so viel Tod und Leid und Blut geben. से दुनिया पर ही Und अगर मैं ना alle Geschöpfe werden इन बलाओं में कुछ dadurch तकदीर हो जाती in Mitleidenschaft gezogen werden. Und niemals खुदा के war diese Zerstörung so groß, wie sie sein wird. बड़ी मुद्दत Es wird Städte geben, die völlig zerstört werden, als ob es sie nicht gegeben hat. Es werden
andere Katastrophen kommen auf der Erde und im Himmel, sodass jeder sehen wird, dass dies einen Sinn hat. Und sie werden dies nicht mit Philosophie und Wissenschaft erklären können. Dann werden die Menschen wissen, was passiert ist. Und viele werden erlöst werden und viele werden vernichtet werden. Ich sehe, dass die Tage nahe sind, wenn die Welt den Tag des jüngsten Gerichts sehen wird. Es wird Katastrophen aus dem Himmel geben, es wird Katastrophen auf der Erde geben. Warum? Weil der Mensch seinen Schöpfer vergessen hat und seine Gedanken und sein Handeln nur auf Materialismus und Welt beschränkt ist. Wenn ich nicht gekommen wäre, würden diese Katastrophen sich verschieben. Aber da ich gekommen bin, kommen diese Katastrophen mit mir, weil Allah dies versprochen hat. Er sagte, ich schicke keinen Propheten, mit dem nicht Katastrophen kommen. Jene werden mit Gnade überfüllt werden, die sich davor fürchten. Glaubt ihr, dass ihr von den Erdbeben bewahrt werdet oder dass ihr durch eure Taten euch davon abwenden könnt? Auf keinen Fall. In Amerika kamen Erdbeben. Glaubt ihr, dass euer Land davon bewahrt bleibt? Ich sage euch, dass ihr genauso oder noch mehr davon betroffen werdet. O Europa, du bist nicht beschützt. O Asien, auch du bist nicht beschützt. Und o Ozeanien, ihr seid auch nicht beschützt. Ich sehe, wie Städte und Dörfer vernichtet werden. Jener Schöpfer, der eine Zeit lang ruhig blieb, aber jetzt hat er sein Antlitz gezeigt. Jene, die Ohren haben, so mögen hören. Er ist nicht weit. Ich habe versucht, euch unter dem Banner Gottes zu versammeln. Und es war notwendig, dass das Schicksal und die Vorherbestimmung Gottes erfüllt wären. Ihr seht das Zeitalter von Noah und von Lot und ihr werdet es mit euren eigenen Augen sehen. Aber Allah ist gnadenreich, so bittet um Vergebung, damit er euch gnädig gegenüber ist. Wer ihn nicht fürchtet, ist tot. Wer ihn nicht fürchtet, ist ein Ungeziefer. So sagt, die Bewohner des indischen Subkontinents sollten ihre Augen öffnen und sehen, wie der verheißene Messias a.s. zu ihnen gesprochen hat. Und er hat in seiner Rede auch von Gnade gesprochen. Deswegen ist es wichtig, dass auch wir den Muslimen und an den anderen Menschen sagen, wie gnädig Allah ist, wenn man um Vergebung bittet. Wir müssen den Menschen sagen, dass sie nicht den verheißenen Messias und seine Gemeinschaft verfolgen sollen. Die Menschen in Bangladesch, die Menschen in Pakistan sollen ihre Augen öffnen. Sie haben diese Katastrophen mit ihren eigenen Augen gesehen. Fürchtet Gott. Und genauso sollen die Bewohner der Inseln, die Bewohner von Ländern wie Japan und so weiter, genauso sollte diese Situation für uns ein Zustand der Furcht sein. Mögen die Muslime dies verstehen und die Botschaft des Imams der Zeit verstehen. Jedes islamische Land ist von Problemen so stark betroffen, dass dies selbst eine Strafe und eine Prüfung ist. Volk und Regierung hassen sich und Muslime töten andere Muslime. Was kann schlimmer sein als das für die Umma des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam? Mögen diese Menschen doch verstehen, dass diese Umma nur befreit werden kann durch jenen Erlöser, den Gott geschickt hat. Wenn ihr nun Schutz sucht, dann könnt ihr nur Schutz finden unter ihm. Möge Allah diesen Menschen die Augen öffnen. Möge Allah auch uns zu wahren Muslimen machen und uns
in unseren Herzen Mitleid erwecken, damit wir die Botschaft des wahren Islams verbreiten mögen und durch Gebete mehr als vorher uns auf Gebeten konzentrieren sollten. Ich habe vor dem Freitagsgebet eine Nachricht erfahren, eine traurige Nachricht, dass in Sangad, Rana Zafrullah Sahib, ein junger Ahmadi, Sohn von Umar Sharif Sahib, Qaid Majlis Khudam Ahmadiyya Sangad und Sekretär Mal, er wurde von 2 Motorradfahrern getötet, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ist so als Shahid gestorben. Er war unterwegs von einer Jamaat-Veranstaltung nach Hause. Als er dort zu Hause ankam, vor der Haustür stand, kamen diese 2 Menschen, töteten ihn, schossen auf sein Gesicht. Sein kleiner Bruder kam raus und sah, wie er am Boden lag. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. मोहम्मद पर हमारी जान फिदा है, मोहम्मद पर हमारी जान फिदा है कि वो कुए सनम का रहनुमा है, कि वो कुए सनम का रहनुमा है। मोहम्मद पर हमारी जान फिदा है। मेरा दिल
उसने रोशन कर दिया है। मेरा दिल उसने रोशन कर दिया है।